Schon früh spittet der Teite-Kanake-Kartoffel-Mix Ekram-Bohrer aka Eco-Fresh in die Mics seiner Mönchengladbacher Hood inspired by Tupac und P. Diddy. Nach anfänglichem Struggle about Ausbildungsplatz wird der Sohn einer deutschen Postbeamtin, eines verschwundenen türkischen Vaters und der Stadt Köln, angeblich von Kul Savas, beim Rappen in einem Schulladen entdeckt. Der Schulabbrecher Digger landet mit König von Deutschland Digger seinen ersten Hit, Word. Es folgt eine heiße Kollabo-Phase mit Savas, miese Bitch-Moves und Beef mit Savas, dann Projekte mit Bushido und Beef mit Bushido, dann Versöhnung mit Bushido. Eco-Fresh weiß, wie man Marihuana raucht, wie man gefüllte Paprika kocht, was Bodyslam und Suplex sind und wie Twitter funktioniert. Dynamite, die fehlgediste, größte Opferwurst Deutschlands, Eco-Fresh, has inzwischen grown up und sich vom hatenden Hip-Hopper zum playenden C-Promi gemorft. Seine Vinyl heißt Egg to the Roots und ist out now. Eid? Eid? Eid?